Hallo meine lieben Freunde, heute möchte ich euch einmal etwas ganz anderes mitteilen. Hört mal, was es ist. In der Schule sitzen die Schüler in ihrem Klassenzimmer auf ihren Plätzen. Die Schulstunde ist gleich zu Ende und die Deutschlehrerin sagt zu ihren Schülern: Kinder, denkt daran, am Sonntag ist Muttertag. Ihr wisst wohl alle, was ihr zu tun habt. Ja, schreien alle Kinder im Chor. Dann klingelte es und schwupps waren sie mit ihren Schultaschen auf und davon. Die Lehrerin wollte gerade nach draußen gehen, doch da sah sie die kleine Elena noch in der vorletzten Bank sitzen. Die Lehrerin ging zu ihr und fragte sie: Elena, möchtest du denn nicht nach Hause gehen? Doch, doch. Aber bei mir ist kein Muttertag. Warum nicht? Fragte die Lehrerin. Deine Mutti war doch noch vor Wochen bei mir zum Elternabend mit deinem Papa. Meine Mami ist nicht mehr da, sprach Elena. Aber wo ist sie denn? Mein Papa hat gesagt, der liebe Gott hat sie zu sich geholt. Und Gott holt nur die guten Menschen zu sich. Ich will aber nicht, dass der Gott meine Mami hat. Ich brauche sie doch viel nötiger als Gott. Die Lehrerin setzte sich zu Elena und dann erfuhr sie, dass ihre Mutter plötzlich an einer schweren Krankheit gestorben war. Sie überlegte und sagte: weißt du was? Wir schreiben ein Gedicht für deine Mama, legen es auf die Wiese am Waldrand und der Wind weht es zu den Wolken und bringt es zu deiner Mama in den Himmel. Oh ja, rief freudig Elena und war begeistert. So wurde dieses Gedicht geschrieben. Meine geliebte Mami, ich könnt's dir sagen, wie dich lieb Papa und ich haben. Du bist von uns ja so weit fort, irgendwo am anderen Ort. Ich sage dir, dass ich dich mag, nicht nur heut am Muttertag. Und möchte dir ein Liedlein singen, dir damit unsere Liebe bringen. Die Wolken schicken Herzen dir von meinem Papa und von mir. Du bist am Himmel unser Stern. Mami, ich hab dich ganz doll gern. Und der Wind nahm das Gedicht auf und es flatterte zu den Wolken, die sich zu einem Herz vereinigten und Elenas Muttertagsgrüße eilten zu ihrer Mama. Ich wünsche euch allen Müttern einen wunderbaren Tag und sage, jeder Tag soll ein Muttertag sein. In Liebe, eure Delia.